Europas größte Jugendzeitschrift hatte Geburtstag. Die Bravo wurde 40 und Stars aus vier Jahrzehnten feierten mit. Thomas Gottschalk präsentierte die Bravo-Party mit großem Star-Aufgeburt. Von den Bee Gees zu den Backstreet Boys, von Peter Kraus bis zu den Kellys. Herzlichen Glückwunsch, Bravo! Alles Gute zum 40. Happy Birthday, 40 Jahre heute. Backstage herrschte jede Menge Trubel. Denn nicht nur die Musik, auch die Outfits aus 40 Jahren wurden auf der Party gezeigt. Sportmusik und Franzestars trafen sich hinter den Kulissen. Hallo zusammen, mein Name ist DJ Bobo und ich gratuliere der Bravo herzlich zum 40. Geburtstag. Hey, Bravo, congratulations on your 40th birthday. Congratulations. Happy Birthday dear Bravo. Happy Birthday to you. Bravo! Ja, es ist ja ein bisschen trostlos hier das Eckchen, in dem ich sitze. Aber trotz alledem, es ist der Backstage-Bereich. Und schön und bunt und spannend wird es überhaupt erst dann, wenn einem die Stars über den Weg laufen. Und gerade habt ihr ja die Kelly-Family gesehen. Die Backstreet Boys sind gerade auf der Bühne. Und wir gucken mal, wie wir noch so hier in den Backstage-Räumen finden. Während Heike und Jasmin sich auf die Suche machten, begeisterten die Jungs aus Florida die rund 5000 Gäste in der Olympiahalle. Wow, ich bin jetzt hier bei David Hasselhoff und ich bin nicht Pamela, aber trotzdem, er redet gleich mit mir. Okay, do you sing here tonight? Oh nein, heute singe ich nur im großen Finale. Aber ich komme bald wieder und stelle euch zu Weihnachten endlich mein neues Album vor. So, jetzt bin ich hier bei Thomas Gottschalk. Wow, also ich treffe heute Leute, kaum zu glauben. Hi. Grüß dich, dass du mich noch kennst. Wie findet ihr die Bravo-Geburtstagsparty? Wir finden es toll, dass wir dabei sind und wir freuen uns schon total auf unseren Auftritt nachher. Happy Birthday to you. Die Bravo war nicht das einzige Geburtstagskind. Auch Howie und später Benjamin wurden mit leckeren Torten überrascht. Happy Birthday to Bravo. Congratulations. Happy Birthday to Howie Dean. Yeah, it's a good year. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday dear Benjamin. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Hi, it's John Kelly from the Kelly Family. Happy Birthday to Bravo. Und wir wünschen einem Bravo sehr viel Glück in der Zukunft und wir danken herzlich für die ganze Unterstützung und so weiter. Immer weiter so. Danke. Jetzt konntet ihr auch ein bisschen teilhaben an der 40-Jahres-Geburtstagsfeier von Bravo. Und ich finde, das hat auch einen ganz schön bunten Querschnitt gegeben. Bravo! Für alle Stars war die Zeit bei uns natürlich zu kurz. In voller Länge könnt ihr die Bravo-Geburtstagsparty heute Abend ab 20 Uhr bei Sat.1 sehen. Jetzt k 은. Wir sehen uns bei Schwarzenegandro. Hier, wir sehen uns welding Bis zum nächsten Mal. Abb dean wear补-Geburtstagsfeier von Bravo Gазд деньTroen Untertitelung des ZDF für funk, 2017